Howidere, un scheen, dass du widder da seidst zu The Forest, da wo ich schon e bissel gelootet hab grad. Weil sich alles widder geresettet hat. What the fuck? Really? Drei Pfanne drin? Da is e Dotenkopf. Hat sich der en Dotenkopf gemacht zum Essen? Fuck Logik. Ach ja, mir kann mal jetzt widder da einerschauen. Ich glaub, in die Notizen haben wir widder neie Sachen drin. Verdammt, da war doch. Hat sich der das net aufgehoben oder was? Hä? Er schaut sich das Bildl von der Milchflaschen an, was? Aber aufheben. Na, can't carry any more booze, ja, schon klar. Da e Bildl von der Yacht. E Miniatur von der Yacht. Auf der Yacht. Ich kann's gar net mitnehmen. Da liegen zwei Haie draußen. Ja, ich hab immer noch net nachgeschaut, wo die Axt is. Ach, haben wir hier was zum Essen dabei? Jawohl, wir haben was zum Essen dabei. Der is empty, super. Schauen wir mal, dass wir da wegkommen. Ich möcht nämlich ungern. Oh, wieso schwimmst du net auf, ey? Ich möcht nämlich ungern vom Hai erfasst werden. Genau, so. Schauen wir mal, dass uns da keine Eingeborenen sehen. Die meistens sind die ja da irgendwie ohnmachtig. What the fuck? Kann ich den seinen Kopf abhauen? Ich glaub schon, oder? Ha, Tatsach. Aber es schaut e bissel unlogisch aus. Hey. Ach, das is e Ding. Oh, Schildkröten. Schildkröten. Instant. Jawohl. Die braucht man eh, das hab ich schon ganz vergessen gehabt. Hi. So, dann. Is da e Holz? Ich hoff jetzt mal, dass die da jetzt net so unbedingt sehen. Was is denn da schon wieder? Ah ja, der altbekannte Fehler anscheinend bei mir. Ich hab keine Ahnung, warum. Ich kann nix mehr herstellen, glaub ich. Ich glaub, alles is vollkommen hoch. Der macht das raus. Vielleicht liegt's ja wirklich an dem. Schaut net so aus. So, jetzt mach ich mal nochmal Medium, Renderer, bla, Shadows High, Far Shadows, bla. Also irgendwie haben wir zurzeit jede Folge irgendwie sowas drinnen, wo ich nachschau, was da fehlt, aber irgendwie find ich's dann auch net da. Und jetzt zieh mal da auf Original zurück. Vielleicht ändert das was. Nein, tut's net. Dann schalten wir wieder auf Blockbuster Warm, weil's schöner is. Muss e bissel gucken, net dass da wer han. Den aus irgendeinem Grund auch net nimmer so laut da, oder? Glaub ich. Electrical Tape. Ja, ich kann kein nix mehr aufnehmen, das weiß ich schon. Sollen wir's jetzt wagen, oder sollen wir andersrum gehen? Höhle waren wir schon. Wir gehen jetzt net schon wieder in die Höhle rein. Schaut's mal auf die Map. Aha. Ah, da is der Ding. Wo renn ich denn überhaupt hin? Was is da oben? Schauen wir mal. Machen wir jetzt einfach mal so e bissel en Exkurs da. Oh. Das war auch keine gute Stelle da zum Bleiben. Ich glaub, die kommen da auch einmal wieder her. Oha. Frage is, also uff der Karten do die ganze Insel drauf? Oder net? Ich weiß es nämlich net. Das dät mich mal interessieren. Vielleicht weiß das ja jemand. Dann kann es mal in Ding, in die Kommentare reischreiben. Weil ich komm eh meistens gar net dazu, dass ich überhaupt was schau für The Forest. Irgendwie bin ich immer zu verplant dann. Und dann in der Folge merk ich uff einmal so, huch, du willst ja da was machen. Aber da war, glaub ich, irgendwo was, oder net? Ah, okay, Stick. Was is da? Ah, nein. Ja, gemeint, da war so ein Ding zum Aufspringen gewesen oder so. Ich weiß sowieso nie, wie das ausschaut. Das einmal da, glaub ich, durch Zufall gefunden, sowas. Und dann Gott sei Dank nie wieder. So. Was haben wir wieder jetzt? Irgendeinen besonderen Stein vielleicht? Schaut net so aus. Hier ist ein Stein. Wie schön. Ach ja, da unten kann man ja auch net hie, gell? Das war einmal so ein Stein. Da hast du dann easy dei Zeig da können. Ja, mal gleich da ein bisschen Chicorée einsammeln. Dass wir wieder was abpflanzen können. Und rote Beeren, rote Beeren. Da ist Chicorée. Da ist noch ein bisschen. Also am schlimmsten ist immer Aloe Vera zum Suchen. Weil du es fast net siehst. Das ist etwas, was mich jedes Mal wieder nervt. Du siehst das zwar weg von die Strukturen von die anderen, aber ich glaub, wir haben da mitten an dem Hauptdorf, oder? Kann das sein? Oh shit. Was ist da? Ja, ich kann keine Seile mehr aufnehmen. Das weiß ich schon. Ah ja, wir haben da mitten am Hauptding. Oder? Schaut's aus? Schaut so aus, ja. Was? Hä? Was ist der? Schaut aus, als hätte er das eingekreist, dass wir da unbedingt hie. Das war jetzt irgend so ein Haupthöhleneingang oder so. Aber ich kenn mich da nicht aus. Weiß nicht, was er da wieder hat. Ach, da unten war das. Da unten, da haben sie alle nicht runtergekommen, weil das so Ding, das war so ein Stein, da haben sie nicht runtergekommen. Dann haben sie sich immer aufgeregt, wenn du da hinten warst. Ich weiß es noch. Ganz lustig war das. Ah ja, jetzt haben wir gleich da an. Wir können endlich unseren Ding aufstellen. Unseren. Ja, da sind wir. Dann werden sie jetzt eh gleich wieder unten rumrennen und rumjammern, wenn ich da jetzt wieder bin, weil es ist immer dann, wenn ich da bin. Dann sind sie auf einmal da. So, ich hab jetzt herausgefunden, dass wir da so aufkommen, wenn's mal war. Aber das ist sehr viel Übung. Oh, ist da viel nachgewachsen. Krass. Vielleicht waren sie jetzt einmal nicht da, kann auch sein. So, komm schon. Kann ich da was anbauen? Ich glaub nicht, gell? Nein, ich hab keine zwei Köpfe. Man kann aber bloß einen nehmen, das ist ja das Problem. Das ja wahrscheinlich immer noch nicht geht, das probier ich jetzt nicht aus, weil dann kann ich die ganze Aufnahme wieder nei machen. Und auf das hab ich jetzt echt keine Lust. Da schau, wie ich sag. Kaum bin ich wieder da, rennen sie wieder rum bei mir. Da ist die Tür offen, super. Haben wir tockt offene Tür oder was? Gibt's ja net, ey. Kann doch net sei, hey. Da, so. Huch, das wollt ich eigentlich gar net. Ja, genau, so weit haben wir jetzt schon wieder. Ich muss mei Trinken auffüllen. Jetzt haben wir so viel von denen. Ach, so war das. So. Ach, scheiß Coneflower da, hey. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins. Eins. So. Jetzt haben wir normale Energiemix und die anderen. Jetzt haben wir wieder Platz, gell. So, jetzt sehen wir mal ein bissel. Weil da hätt ma noch, da hätt ma's gar net gehabt. Das ist wieder typisch. Mei, das erinnert mich, dass ich letztens irgendwas mit Hoaber gehabt hab. Was war das? Hoabernudel waren das, genau. Oh, die waren so gut. Oh, das glaubst du eh net. Glaubst eh net, dass das so. Ah, ich hab kee mehr. Okay. Passt. Wie schaut's da aus? Da ist eine Feder. Da ist eine Feder. Hey, da kriegen wir jetzt ganz schön Dinger rein, gell? So geht's einfach mal so. Ja, die ganzen Bäume, glaub ich, jetzt nachgewachsen. Oder, oh, ich weiß jetzt, ich hab die Idee. Aus dem einer, der wo da Ding war. Hey, seh ich jetzt Fallen wieder nimmer, oder was? Hä, was hab ich denn schon wieder umgestellt? Hä? Grass Destiny, bla. Gibt's irgendwie View Distance? Bla, bla, bla. Draw Distance High. Ich weiß nicht, was da schon wieder nicht passt. Wir haben ja Draw Distance, das kann man da nur eins. Very High. Continue. Ah, Alter, sieht man da weit. Ach du Kacke. Da siehst du übelst weit dann. Geht das nur her? Ich glaub nicht, oder? Very High. Doch, das geht sogar noch weiter. Ach du Kacke. Ist das krass. Ist das Vogelparadies ist, oder? Wie viel Federn haben wir überhaupt? Alter, 64 Federn. Ach du Scheiße. Ist das krass. Ich darf mal sagen, mit dem wir da jetzt mal ein bissel Haus bauen wieder. Ich hab jetzt grad keine Lust, Holz zu holen. Ich kann einfach mal ein bissel Holz verballern. Ja, das hat man eh wieder so übelst weit drin, ne? Das ist mir aufgefallen. Ich wollte jetzt mal da beim Haus weiterbauen. Hallo? Können wir jetzt auf den Stein? What the fuck? Da bin ich jetzt immer aufgekommen. Willst du mich jetzt verarschen? Was hast denn du jetzt? Aha. So. Jawohl. Hey, so darf man das sogar wirklich sehen, gell? Schaut sogar ziemlich realistisch schon aus. Bis auf die Ecken, die schauen ein bissel unrealistisch aus. Aber das ist ja wurscht. Krass. Kannt immer noch e Finster eibauen da, gell? Das muss ich, glaub ich, sogar, oder? Oder net? Ah nein, da wollt ich eh, ich weiß wieder, was ich da machen wollt. Is mir schon wieder eingefallen, ja. Hat sie schon wieder da oder hat sie schon wieder weg? Super. Weil jetzt da ganz runnergefallen, da wären wir wahrscheinlich gestorben. Das is die, ne? Ah. Ich vergess immer, dass das das und das is. Aber wir brauchen halt das. Nein, da braucht man. Jetzt weiß ich das auch. Da kann ich bloß Poison zaubern. Underground Garden. Muss ich da im Haus vielleicht dann anbauen oder so? Is jetzt die Frage, kann ich da eigentlich so das machen? Incendiary. Wie? Incendiary, bla. Is das so vielleicht? Ne. Ne. So, ne. So, ne. Puh, ach, Feder. Ne. Ich hab keine Ahnung. Oder vielleicht das so. Ne. Ah. Ah, so is das also. Stoff und Burning. Das, eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Lustigerweise schaffst du das aus einem einzigen, gell? Ich kann ja ab 20 gehen. Und dann hätt ich noch gern das. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jetzt hätt ich gern noch Poisoned. Poisoned. Okay, ich kann entweder oder machen. Ah, okay. Das is interessant. Krass. Interessant. Wie sich das auswirkt auf die. Aber net diesmal. Der wieder auf zwei changen. Den ma mal. Ach, ich hab schon wieder ganz vergessen. Wir können jetzt ja einen Regensammler aufstellen. Wo stellen wir den hin? Da müssen wir nicht, da tun wir auf alle Fälle noch, was ich noch machen wollt. Food and Water, das is einmal sechs, also da tun wir jetzt mal erstmal schauen. So, tun wir erstmal so machen. Hup, hup. Wie schaut's aus von der Geradigkeit her? Das is halt auch so ein Problem. Das is das, was ich mein. Mit Dings. So. Da kommt der Water Collector her. Den haben wir jetzt endlich. Der schaut schon echt komisch aus. So. Was braucht man nun? Das haben wir, den kann man auch mal bauen. Aber da, das hätt ich gern woanders. Logs, Rock, ja, das haben wir schon alles. Small Cabinet, Large Cabinet, ach, das ändert sich. Du weißt, wenn du das baust, du bist echt doof, weil das, du hast einen einzigen Stamm mehr. Explosive Weapon Rack, Skin Rack. Skin war auch vielleicht ganz intelligent. Ich glaub, das war uns, oder das. Bone Basket, Arrow Basket. Ach, das, ah, ich hab eine Idee. Ich hab eine Idee. Jetzt mal kurz das so machen. Gehn wir mal kurz no die Logs, die wo do han. Ich habe noch eine Idee, bevor wir aufhören. So. Mache mer mal do den Garten. Den Garten. So. Schaut jetzt natürlich net so schee aus, oder? Un jetzt Blaubeeren wieder gepflanzt. So wie do hinten. Dann, genau, mir is do noch was eigefallen. Do kennt doch erinnern, do hammer eh nix stehn. Do macht ma, wenn ich's find, aber das is, glaub ich, na, do is er eh. Stimmt. So, do rein. Wart emal. Wart emal, wie ma do herum. Fünfi. Mal kurz schauen, wie viel ma do noch haben. Jetzt hammer, ja, okay, dann hammer noch einen. Ja, das mache ma jetzt mal schnell. Wir haben zwar schon einen Tisch, aber der is eigentlich ziemlich useless. Der is eigentlich bloß zur Optik do, der andere Tisch. Really, du brauchst jetzt einen Stamm für einen Fuß. Weißt net, dass zwei. Nee. Du brauchst doch einen Stamm für den ganzen Unterding. Cool, das funktioniert also. So, und jetzt ist die Frage. Utility brauch ich net. Storage. Oh, geil. Das geht halt einfach wirklich. Kann ich dann do auch noch. Cool. Stellen wir einfach unten in Ding eini und dann lauft's. Jetzt müssen wir mal schauen, ob wir schon schlafen können. Ja, dann schlafen wir noch schnell und dann noch ein bissel Sticks sammeln. Oder wir lassen es. Je nachdem. Müssen wir mal schauen jetzt dann. Schauen wir, ob wir schlafen können. Ja, eigentlich schon, gell. Dann tun wir jetzt noch schlafen und dann machen wir das morgen. Dann sammeln wir ein paar Sticks ein. Vielleicht noch ein bissel Holz farmen, noch ein bissel im Stream, je nachdem, wie ich Lust hab. Aber eigentlich möcht ich gern Diablo 3 spielen, weil ich da noch wo was spielen muss. Ja. So, also, ja, mal schlafen. Dann ist wieder schön draußen. Also, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst einen Kommentar da. Und falls euch das noch nicht genug war von mir, auf meinem Channel findet ihr eindeutig noch viel mehr Sachen. Okay, ist das eigentlich unserer? Das schaut nicht so aus wie unserer, oder? Haben die da einen hingestellt? Halt das. Mag nicht schon wieder irgendwie halb sterben. Haben die da einen hingestellt, oder ist das? Tatsache, die haben da was hingestellt. Lustig. Das schauen wir uns mal an, wenn's mal nicht da sind. Also, wie gesagt, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da. Wenn's nicht genug von mir kriegt, dann schaut auf meinem Channel vorbei, da findet ihr ein paar Sachen zum Anschauen. Also dann, Habidere.